Screw China. Tiger Robotics Academy Capital Bay, from Sequence 1 Chameleon Junior High School, Folga 101. Januar 2021. Jed, Reyes far eine gut ID hielt, Minuten war Schalbegin Sarfan zu gehen, wer niemals ein ideale Candidate für den Schulerathleten der 7. Class der Tiger Robotics Junior Academy de Jars B017. Wir drei Jungen der 7. Class Western S. Simlaggat. Die Tiger Robotics Junior Academy hat die Teilnahme ihrer Schule an nicht organisierten oder organisierten Sportarten werde Gifordart noch geduldet. Es war Mittwoch, und der Gedanke, die Schule zu verlassen, war entsprechend, die Flotte zu bekämpfen. Keine Schulpatrouillen kamen jemals nach Kokomo Beach, der Sand war zu weit, so dass ihre Patrouillen Golfwagen stecken blieben. Es war ein zu großes Risiko, den einheimischen Kindern beim Surfen während der Schulstunden nachzujagen. Tatsächlich hätten uns die Patrouillen mehrmals für Touristen gehalten. Dieser Streik war schon erlaubt. Wir waren ohne Entschuldigung. Es war सवारे 7 वागे ने 30 मिनिटे und wir überlegten ernsthaft, ob wir surfen sollten oder nicht. Wir standen nebeneinander und starrten verständnislos in das Wasser und die Wellen. Der Himmel war klar blau mit 85° Wind. Der strahlend Sonnenschein und die hohen Windgeschwindigkeiten machten es zu einer idealen Zeit zum Surfen. Allerdings surften nur 18 Touristen. Wir wussten, dass sie Touristen waren, weil kein Erwachsener aus der Region so früh am Morgen surfte. Außerdem war ihre Ausrüstung neu. Sie hatten es mit ihren Sicherheitssubteilen übertrieben. Dass ihre Bretter nicht sarkratzt waren und dass sie Augen lautstark kriegten, trennte sie von den Einheimischen, die surften. Ich stand zwischen Maui und Calf, wir waren ungefähr einen Zentimeter größer als ich. Wir waren ohne Hemd und ohne Schuhe. Unsere Shorts waren von Gesten. Wir hatten Knuckelschuhe an unseren Brettern befestigt, die wir aufrecht in unseren rechten Händen hielten. Wir hatten das Rauschen von Wasser an der Küste, begleitet von sanften Winden. Das tatsächlich spielte mit unseren Gedanken den Anwalt des Teufels. Es war problematisch, 15 Minuten zu surfen und dann zur Akademie zu laufen. Die Direktorin GP. Jacqueline oder Drama Queen war einen Wutanfall über unser nassen Haare und Shorts haben. Sie hatte uns drei und andere in der Vergangenheit so erwischt. Es war entweder jetzt oder nie. Die Zeit war nicht auf unserer Seite, und es schien, als hätten wir weniger Deven, wann immer wir unser eigenes Ding machen wollten. Im letzten Moment beschlossen wir, nicht zu surfen. Wir losten die Seiten von unseren Nockeln, trugen unsere Bretter unter den Armen und machten uns auf den Weg zurück zur Hauptstraße, die etwa eine Viertelmeile den sandigen Hügel hinauf von der Küste de Kokomo Beach entfernt war. Der weiße Sand versetzt unter unseren Füßen Kulan. Dieser Weg war von uns und den anderen Einheimischen über einen Zeitraum von mehreren Jahren in den Boden getragen worden. Touristen waren nichts über diesen Weg wissen, wenn sie nicht verloren waren und wahrscheinlich darauf gestoßen waren. Oh, damn, no wonder. Wir seiten der Wäschers waren mit Buschen, Straucharn, Blumen, Sammlungen, anderem Laub und Unterholz gefüllt. Binnen, Edakson und Negative repeating sage auf, als wir wabekamen. Fasabdrak und Klavinabdrak von Krabben, Schildkröten und gefährdeten Kriechern waren deutlich sichtbar auf dem sandigen Weg. Auf der Spitze der Hugels war lief der Kokomo Beach Drive parallel zu Mufa und Bogdan and der Westspitze der Strands etwa 5 Meilen die Straße hinunter nach links ab. Es gab 5 Fahrsparen in jede Richtung. Die ersten Fahrsparen waren normalerweise mit geparkten Autos und Tourbussen gefüllt. Auf beiden Seiten der Straße gab es Arten von Geschäften für Touristen, Tankstellen, Hotels, Bed and Breakfast House, Pensionen, Souvenirläden, Schiffswarmeiert, Restaurants, Cafés und Eisdielen. Die Geschäfte am Kokomo Beach Drive lebten vom Tourismus. Barfus und ohne Hemd mit unseren Brettern unter den Armen rannten wir über die Straße und betreten es Familienunternehmen Maritime Rentals. Sen Elton, Sen beiden Arvat Senem Bruder und Sen Grosselton hatten den Leden über 3 Jahrzehnte lang betrieben.
Während der Geschäftszeiten Majeteten Kunden routinemäßig gerät oder gaben sie zurück. Wir merkten uns auf den Weg ins Hinterzimmer, wo es Großeltern ausrüsten reparierten. Wir zwinkerte ihnen zu und nickten ihnen zu. Wir stapelten unsere Bretter auf dem zugewissenen Gestel, holten unsere Schulsacken, zogen unsere T-Shirts und Flip-Flops an und gingen durch die Hinterte. Wir nahmen ein Taxi zur Akademie. Die Tide Robotics Academy befindet sich im Zentrum des Geschäftlichen Geschäftsviertels von Honolulu. Das Gebäude selbst fügte sich unter anderem in Geschäftsgebäude ein. Touristen werden nicht wissen, was es war, als sie es sahen. Die meisten dachten, die Akademie sei einfach ein anderes Geschäft. Sein Struktur war eine perfekte Warfelform, eine Quadratmile breit und 15 Stockwerke hoch. Das Design MIT vier großen schwarzen Fenstern, die MIT dem Dach verbunden sind, diente als Unterhaltungszentrum MIT einem Cineplex, einem riesigen Außenpool, einigen Volleyballfeldern MIT authentischem Strandsand, einigen Geschäften und einer Reihe von Restaurants, um nur einige zu nennen. Das Erdgeschoss war der Straßenausgang, es gab 5 Stockwerke darunter und 5 Stockwerke darüber sowie das Dach. Es gab verschiedene Verfahren und Protokoll, die durchgeführt werden mussten, bevor ein Student oder ein erwachsener Forscher hingelassen werden konnte. Als sie durch den Haupteingang von der Straße, den Honolulu Boulevard, gekommen waren, werden sie MIT eine ovalen Reception empfangen, die vollständig automatisiert war. Here, der Roboter Receptionist, begrüßt all, die durch die Haus gingen. Eine nach dem anderen gingen wir zur Waschhähnen stell, uns mehreren Scans zu unterziehen, beginnend MIT Gesicht und Augen, Fingerabdruck und DNA Matching. Ich war der Letzte. MIT war Zweiflang beschwerte ich mich, Herr, ich bin es. Keine Notwendigkeit für Formalitäten. Sie sahen mich jeden Tag. Herr, der Robot Sicherheitsort mit MIT dem Namen IOC, Integrated Automated Residual Computerization for All. Als Studenten und Erwachsenen Forscher der Tide Robotics Academy mussten es bestehen, teilnehmen zu können. Wir Studenten hätten es Mr. Egg genannt, weil die auf dieser Robot wie der auf ein Strohum für das Aussehen sollten. Es gab 25 trojanische IOCs MIT Fahrt auf. Wir waren in der Mittelstation, IOC der. Herr, der sagte, nein, Partner. Keine Ausnahmen. Die Biocups werden von Fall zu Fall außer Kraft gesetzt. Als wir an der Reception bekämen, fahren wir MIT dem blau gefärbten Aufzug zu den Stockwerken des Klassenzimmers und des Studentenforschers. Es gab andere Studenten und einige erwachsene Forscher, die sich zurück mussten. Screw China. Tide Robotics Academy Capital Bay, from Sequence 8 Chameleon Junior High School, Folge 101. Januar 2021. Ds for eine Gut ID heilt, Minuten war Schulbeginn Sarfen zu gehen, wer niemals ein ideal Candidate für den Schulerathleten der 7. Klasse der Tide Robotics Junior Academy de Jars B017. Wir drei jungen der 7. Klasse wussten es ziemlich gut. Die Tide Robotics Junior Academy had die Teilnahme ihrer Schule an nicht organisierten oder organisierten Sportarten gefordert noch geduldet. Es war Mittwoch, und der Gedanke, die Schule zu verlassen, war ansprechend, die Flotte zu bekämpfen. Keine Schulpatrouillen kamen jemals nach Kokomo Beach, der Sand war zu weit, so dass ihre Patrouillen Golfwegen stecken blieben. Es war ein zu großes Risiko, den einheimischen Kindern beim Surfen während der Schulstunden nachzujagen. Tatsächlich hätten uns die Patrouillen mehrmals für Touristen gehalten. Dieser Streik war schon erlaubt. Wir waren ohne Entschuldigung. Es war Savare 7 Wage ne 30 Minute und wir überlegten ernsthaft, ob wir surfen sollten oder nicht. Wir standen nebeneinander und starrten verständnislos in das Wasser und die Wellen. Der Himmel war klar blau MIT 85 Degree Wind. Der strahlend